Servus, Glück auf und herzlich willkommen zu einem weiteren FC Bayern Talk. Ja Leute, diesmal zum Spiel zu Hause gegen den FC Augsburg. Ich glaube 29. Spieltag, wenn mich nicht alles täuscht. Ja, 1-0 gewonnen. Ja, nicht wirklich gut gespielt. Also erste Halbzeit war das Niveau aus der Champions League. Das war in meinen Augen gar nichts. Keinerlei Ideen, keinerlei Anstrengung, keinerlei Speed in den Aktionen irgendwie. Ja, wir waren in den Zweikämpfen, keine Frage, aber alles so lethargisch, alles so langsam. Wie gesagt, einfach kein Speed auf dem Platz. Einfach kein Speed, keine Ideen, keine Kreativität. Da steht eine Mannschaft hinten drin und wir haben gar keine Kreativität. Auch wo Augsburg dann eine starke Viertelstunde, 20 Minuten hatte mit viel Ballbesitz. Ja, keine Ideen, keine Möglichkeiten mal gegenzuhalten oder sonst was. Also ganz schwach. Zweite Halbzeit, ja, war es dann vielleicht 10% besser. Ja, sind wir ehrlich, hätten wir den Elfmeter nicht gekriegt, der in meinen Augen berechtigt war, hätten wir das Spiel auch nicht gewonnen. Wir hätten aus dem Spiel heraus kein Tor erzielt. Man hat es dann gesehen, dass Augsburg ein bisschen offener dann wurde. Dann haben wir ein bisschen Raum gehabt. Dann haben wir auch nochmal 1, 2 Chancen gehabt. Aber auch die haben wir nicht ordentlich zu Ende gespielt. Ja, dann gab es noch diesen Lattentreffer von Kimmich. Aber das war auch alles, was gefährlich war, muss man mal ganz ehrlich so sagen. Und das in 90 Minuten gegen FC Augsburg. Nichts gegen Augsburg, aber es kann nicht sein, dass wenn eine Mannschaft hinten gestaffelt steht mit 6 Mann plus vielleicht 3 davor, dass wir einfach keinerlei Ideen haben, außer den Ball hin und her und quer zu spielen. Also wirklich gar keine Ideen. Ne? Also ein Kimmich oder ein Goretzka oder sowas, null. Ja, Kimmich dann hat zwischendrin mal 1, 2 gute Pässe gehabt, ja. Aber das war auch der Einzige, der überhaupt noch irgendwie was Kreatives gemacht hat. Nianzu hat 2, 3 gute Spieleröffnungen gehabt, auch Opa hat 1, 2 gute Bälle gespielt. Aber alles, was für Kreativität auf dem Platz ist, ist ein Sané, ein Gnabry oder sowas, alles gar nichts, null. Musala war der Einzige, der mir so ein bisschen gefallen hat dann. Ja, Coman hat mir gut gefallen, wo er reinkam, aber er ist natürlich auch der formstärkste von den 3 Flügelspielern. Die anderen beiden absolut enttäuschend. Richard sage ich am besten gar nichts zu. Also wenn man da das benoten müsste man echt zwischen 5 und 6 tendieren. Das war richtig schlecht, aber ich will ihnen da gar keinen Vorwurf machen, wenn du die ganze Zeit außen vor bist und dann mal irgendwie reinkommst, dann in so eine Situation, wo mit Sicherheit Druck auf der Mannschaft war, was man auch gesehen hat, auch auf den Ansagen vorher. Man hat auch gesehen, dass sie teilweise wollte, aber einfach nicht konnte, keine Ideen hatte. Es war dasselbe Spiel wie in der Champions League. Für mich fehlte einfach ein Spieler, der das Heft des Handelns einfach mal in die Hand nimmt, ja. Das ist das große Manko bei uns in der Mannschaft. Du hast keinen, der vorangeht, der das Heft in die Hand nimmt, der mal sagt, jetzt so und so. Müller habe ich heute auch gar nicht wahrgenommen, dass überhaupt mal irgendwelche Ansagen wegen Pressen kamen. Genauso wie Pressing habe ich gar nicht wahrgenommen, habe ich gegen Villarreal auch nicht wahrgenommen. Ja, weiß ich nicht. Weiß nicht, ob es der Fitnesszustand ist der Mannschaft oder... Ich meine, Sané ist seit Wochen außer Form und das wird auch nicht besser. Jetzt ist der Gnabry ist jetzt mittlerweile auf demselben Niveau wie der Sané. Ja, schwierig. Schwierig. Dafür, dass man sich immer hingestellt hat, die ganze Saison über und davon geredet hat, ja, jetzt kommen endlich die englischen Wochen, jetzt kommen endlich die entscheidenden Spiele und so. Und dass man dann auf einmal nicht mehr abliefert, kann ich persönlich mir nicht wirklich erklären. Und ja, da sind wir auch wieder bei Diskussionen aus den Kommentaren. Steht für mich der Nagelsmann, genau wie das ganze Trainerteam, halt komplett mit in der Verantwortung. Ja, sag ich ganz ehrlich. Also klar, was am Ende auf dem Platz irgendwie passiert, sind in erster Linie die Spieler für verantwortlich. Aber man kann auch mal ein bisschen coachen von außerhalb, wa? Und ja, wenn die Leute nicht heiß sind, die auf dem Platz stehen, dann ist das auch eine Sache des Trainers, ja. Da muss man die Leute halt einfach auch mal rauslassen, ne? Ja, anders kann ich es einfach nicht sagen. Da muss man die Leute halt mal
bestrafen und mal klare Anweisungen machen. Also ich habe so ein bisschen, was ich so immer raushöre, auch aus den Pressekonferenzen und so von Nagelsmann, hat er jetzt auch gesagt, ja, und ich habe das dann in Absprache mit der Mannschaft und so, und wir wollen diesen Weg weitergehen. Und ja, das hört sich immer so an, Alter, als, keine Ahnung, fragt der Neuer, Levi und Müller, ja, habe ich denn die Erlaubnis, das so und so zu machen? Alter, er ist der Coach, ja. Er ist der Coach, er muss da mal Ansagen machen. Und die können auch mal gegen den obersten Mannschaftsrat bei uns im Verein sein, ja. Das sind keine Götter oder was. Und man sieht das auch an den Leistungen, ja. Klar, wenn alles gut läuft, kann man das gerne machen, kann man die Leute da einbeziehen und nach Meinung fragen hin und her. Aber wenn es halt nicht läuft, dann muss man halt auch mal seine Linie durchziehen als Trainer. Also das weiß ich nicht, finde ich ein bisschen sehr bedenklich. Ich meine, einen auf Kumpel machen und so, alles gut und schön. Ich sag ja auch, solange der Erfolg da ist, aber dafür haben wir diese Saison einfach auch schon zu viele so eine Krüppelspiele gesehen, ja, wo komplett die Mannschaft ausgesetzt ist. Und dann sich da hinzusetzen und sagen, ja, das weiß ich auch nicht wirklich, woran das liegt. Und dann vor 2 Wochen, ja, wir hatten ja jetzt eine schwierige Phase zum Start ins Jahr. Die Mannschaft war ja auch nicht so von der Stimmung her. Ich weiß aber auch nicht, woran es liegt. Ja, Alter, wofür ist er denn Trainer? Das ist ja wohl seine Aufgabe, das zu wissen und das dann zu ändern. Ja, jetzt ist die Stimmung wieder besser. Ja, ich weiß aber auch nicht, woran das liegt. Kann ich jetzt auch nicht sagen. Ja, Alter, wofür ist er denn dann da, bitteschön? Er ist der Häuptling und er muss da mal, also da vermisse ich so ein bisschen den Louis van Gaal Touch, Alter. So, man muss als Trainer sich auch da hinstellen und sagen, hier, ich bin's, Männer, ihr habt das zu machen, was ich sage, ja, und ob du 3-mal Weltmeister bist oder keinmal, Alter. Punkt. Ja, ohne Scheiß, das geht mir ein bisschen ab und das geht mir dann in diesen Spielen ab, sag ich euch ganz ehrlich. Ja, da fehlt mir dann einfach die klare Ansage. Ja, und das wird er intern nicht machen, wenn er sich in der Presse, der Nagelsmann ist ja ein ehrlicher Typ, also Pressekonferenzen sind ja immer straight und ehrlich, gefällt mir auch sehr gut. Ja, aber weiß ich nicht. Wie gesagt, da würde ich mir irgendwie dann mal, wenn es halt so läuft, wie es jetzt läuft, einfach mal ein bisschen was anderes erwarten. Sich dann dahin zu setzen und sagen, ja, unsere Toleranz ist jetzt weg, was das anbelangt. Ja, und dann siehst du so ein Spiel, wie du es heute gesehen hast. Also das Spiel war heute kein Deut besser wie gegen Villarreal. Und hätte Augsburg ein bisschen mehr Qualität, hätten wir auch wieder 2-3 Tore kassiert in der ersten Halbzeit. Machen wir uns nichts vor. Und da sage ich euch ganz ehrlich, wäre es 0-0 ausgegangen oder hätten wir sogar noch einen gekriegt, hätte ich richtig schwarz gesehen verdient für Mittwoch, fürs Rückspiel. Ich weiß nicht, ob so ein 1-0 jetzt irgendwie den Glauben an sich zurückbringt oder sowas. Aber dafür ist ein Trainer halt da, ja. Dafür ist ein Trainer da, der muss das halt wieder reinprügeln in die Jungs, wenn es sein muss. Aber ganz ehrlich, die Reaktion, die ich heute gesehen habe, die halt einfach nicht vorhanden war, ich habe kein gutes Gefühl, sage ich euch ganz ehrlich. Und wenn ich dann daran denke, wir kommen gegen Villarreal weiter, haben dann wieder weiterhin diese Form, Alter, dann kriegst du gegen Liverpool wieder 5-6 Stück und gehst ohne Chance nach Hause. Also ganz schwieriges Thema. Also vor allem kann ich es mir nicht erklären. Ja, bis zu dem Spiel gegen Villarreal waren wir auf einem guten Weg. Ja, wir sind schwer ins Jahr gestartet, alles okay. Ja, hat seine Gründe hin und her, alles gut. Dann spielen wir echt guten Fußball, ja. Wir haben teilweise ein bisschen Pech gehabt, ein bisschen wenig Spielglück und sowas. Alles gut, aber wir haben Chancen erspielt, wir haben nach vorne gespielt, wir haben kreativ gespielt, wir haben schnell gespielt und dann auf einmal ist alles weg. Innerhalb von einer Woche ist alles weg. So. Und dann, ganz ehrlich, dafür ist der Trainer verantwortlich, ja. Ich meine, die Spieler sagen ja jetzt auch nicht, ach scheiße, ja, jetzt ist ja Champions League gegen Villarreal, jetzt lassen wir das Fußballspielen sein, jetzt haben wir keinen Bock mehr, jetzt gehen wir nur auf den Platz und tun halt so. Ja, und jetzt ist ja gerade, das Spiel war jetzt scheiße, jetzt spielen wir gegen Augsburg, ach, wisst ihr was, da haben wir auch einfach keinen Bock. Nee, es muss ja irgendwo dran liegen, ja, aber sich dann dahin zu stellen, zu sagen, ja, das weiß ich auch nicht, ja, dann ist man auch irgendwo, dann sollte man sich Gedanken machen, wa? Dann muss man halt irgendwas ändern, um das in Erfahrung zu bringen, also das kann es in meinen Augen nicht sein, bin ich ganz ehrlich. Ja, jetzt habe ich ein bisschen so zum Allgemeinen geredet, aber wie gesagt, zum Spiel gibt es nicht mehr viel mehr zu sagen. Ja, wir können mal einen Blick in die Statistiken schmeißen, das können wir gerne tun, wenn ich sie dann erstmal aufmache. Ja, aber ihr merkt es vielleicht, ich bin immer noch enttäuscht. Ja, also vom Spiel gegen Villarreal bin ich mega enttäuscht.
Und heute bin ich auch enttäuscht. Ich habe heute eine Reaktion erwartet. Ja, dass man nicht unbedingt kann, okay, aber man muss ja wenigstens versuchen, ja, den Ball mal schnell nach vorne zu spielen, mal den Ball in die Tiefe zu spielen. Und Lewandowski hat heute wieder keinen Ball bekommen. Keinen. Wirklich keinen. Wir hatten nicht eine klare Torchance aus dem Spiel heraus. Das ist jetzt das zweite Spiel in Folge, also. Da kann man mir nicht erzählen, irgendwie, das hat keine Gründe, das muss ja irgendwelche Gründe haben. Machen wir uns nichts vor. Welche das sind, Leute, kann ich euch auch nicht sagen, ja. Da bin ich, kann dir keiner sagen, außer halt die Spieler oder der Trainer halt, ne. Aber gut. Zack, ich hoffe, das funktioniert jetzt auch alles, aber ich noch nicht. Ja, super. Sehen wir gleich ein OBS mit. Ist doch supi. Ich sage, wünsche ein schönes Restwochenende. Ja, nicht wirklich, Jungs. Ballbesitz 68 zu 32, Abseits 3-3, Foul 10-22. Ja, da können wir noch was zu sagen. Also, teilweise, ja, gerade erste Halbzeit, aber auch zweite Halbzeit. Ich habe 3 Szenen im Kopf, wo mit der offenen Sohle, mit dem Stollen voll reingelatscht oder beim Levi sogar einmal von hinten. Und es gab nicht eine gelbe Karte. Also das waren alles 3 gelbe Karten. Ganz klarer Fall. Ich weiß nicht, was die Schiedsrichter pfeifen. Ich weiß auch nicht, wofür wir dann Videoschiedsrichter da haben. Da muss doch mal ein Hinweis kommen, Alter, der ist mit der offenen Sohle da rein, da kannst du mal eine gelbe Karte zeigen. Wo sind wir denn? Was ist denn los? Ja, ich meine, wenn es ein klares Foul ist, oder auch wo der Dingens zu spät kommt, und er knallt ihn voll weg. Ja, ist doch egal. Ist ein Freistoß. Mehr nicht. Alter, was ist denn los mit den Schiedsrichtern? Also ganz ehrlich, ich meine, das Handspiel, wenn der Arm so absteht, ja, das habe ich nicht gesehen. Ja, Alter, wofür bist du denn auf dem Feld? Junge, also Schiedsrichterleistung war Note 6, Leute, ganz ehrlich. Unterirdisch, wirklich unterirdisch. Zweikämpfe 56-43, ja, das habe ich auch gesagt. Also Zweikämpfe haben wir angenommen. Wir haben auch gut auf die Socken gekriegt heute, sieht man auch anhand der Fouls von 22. Davon war die Hälfte auch nicht gerade zimperlich. Ja, das muss man auch mal ganz klar sagen. Aber gut, das macht Augsburg immer gegen uns die letzten Jahre, dass sie mit Härte dagegenhalten. Meistens klappt das auch ein bisschen. Heute hat es mich gewundert, dass es nicht so wirklich gefruchtet hat. Das muss man auch mal, da muss man der Mannschaft mal ein Lob aussprechen. Weil man hätte ja auch denken können, der eine oder andere zieht heute eher zurück, von wegen im Hinblick aufs Rückspiel und so weiter. Also das hat keiner getan. Jeder hat sich reingeschmissen, das muss man ganz klar sagen. Zweikampfführung war völlig okay. Aber halt keinerlei Ideen. Wie ich schon sagte, wir haben keinerlei Ideen in der Offensive gehabt. Null. Keine Kreativ und vor allem kein Speed. Wir standen mehr wie alles andere. Schüsse insgesamt 14-6, Ecken 3-3, Schüsse aufs Tor 4-1. Ja gut, wenn wir jetzt Kimmich seinen Lattenknaller als einen aufs Tor nehmen, den Elfmeter, dann sind wir schon bei 2. Ah ja, den einen Flatterball noch, den er Dingens gehalten hat. Weiß ich gar nicht, war glaube ich auch von Kimmich, ne? War der 3. Ja, ansonsten den 4. weiß ich gar nicht. Aber das waren unsere Schüsse. Das muss man sich mal reintun, ja. Also das war nix. Flanken 14-6. Ich weiß nicht, ob man das irgendwie alles als Flanken zählen kann, was da reingeschlagen wurde. Wahrscheinlich nicht. Schüsse insgesamt Levi 2, Kimmich 1, Koman 1. Torschussvorlagen 0. Gewonnene Zweikämpfe Richard 12. What the fuck? Pavard hab ich auch ähnlich gesehen. Sané, ja, I don't know. Sei mal dahingestellt. Aber Richard 12 gewonnene Zweikämpfe. Leute, ganz ehrlich, fühle ich jetzt nicht wirklich. Habe ich nicht wirklich so gesehen. Weiß ich nicht, was da als Zweikampf gewertet wird. Aber gut, sei mal dahingestellt. Dorsch auf anderen Seite. Dorsch war super auffällig. Der hat sich wirklich in jeden Ball reingeschmissen, hat alles weggefeitet, was kam. Den hätte ich hier auch vorne vermutet. Also Richards, keine Ahnung, Leute. Vor allem, weil er war ja auch nur eine Halbzeit auf dem Platz, ey. Ballkontakte, Pavard 112, Upa 110, Kimmich 96. Ja, den Rest können wir uns schenken. Jetzt muss ich erstmal wieder hier auf dem OBS schalten, weil ich habe mein Steam Deck noch nicht umprogrammiert. Von daher müsst ihr damit leben. Ja, ansonsten, ich denke, erste Halbzeit können wir nicht wirklich einen Spieler rausnehmen. Das war, wie gesagt, es war so okay. Wir haben die Zweikämpfe angenommen. Aber ansonsten, wir haben keinen Speed im Spiel gehabt. Wir haben auch teilweise keine Ruhe drin gehabt.
Teilweise hat Augsburg richtig Raum gehabt, hätten sie es ein bisschen besser gespielt, hätten wir auf jeden Fall 2 Dinger kassiert. Da können wir froh sein, dass sie es nicht so kompetent rausgespielt haben. Im Gegensatz dazu, wir hatten noch nicht mal irgendwelche Spielszenen, wo man sagt so, ach, jo, das war jetzt der letzte Pass, hat jetzt nicht gepasst. Ansonsten war es gut bis dahin. Nein, gar nichts. Einfach gar nichts. Wir waren auf dem Platz, aber wir haben keinerlei gefährliche Aktionen zustande gekriegt. Wie gesagt, ich könnte die üblichen Verdächtigen da jetzt nennen, das schenken wir uns. Die ganze Mannschaft war einfach nicht gut. Einwechslung Musala, ja, hat man gesehen, war ein bisschen aktiv, hat auch ein bisschen Pech gehabt oder ein bisschen 1-2 Mal auch vielleicht zu eigensinnig, aber hat auf jeden Fall für mehr Aktion gesorgt wie ein Gnabry und ein Sané vorher. Ja, das muss man auch mal ganz klar sagen. Sabitzer hat mir sehr gut gefallen, war direkt da, hat sich reingeschmissen in jeden Zweikampf, hat auch ein paar gute Dinge eingeleitet. Hut ab, hat mir sehr gut gefallen. So erwarte ich, wenn man für 30 Minuten eingewechselt wird, so erwarte ich, dass man auftritt. Ja, das hat mir sehr gut gefallen. Alphonso Davies, ja, gut, Fonsi, ich sag mal, war eine okaye Leistung. Ja, hat sich jetzt nicht so reingeballert wie ein Sabitzer oder so, aber was willst du, da kannst du ihm auch keinen Vorwurf machen nach der langen Zeit. Ja, dass überhaupt das letzte Spiel schon über 90 Minuten gespielt hat, habe ich nicht wirklich verstanden. In der Champions League, ja, und dann Stanisic da für 2 Minuten, ja, hätte dir irgendwie auch schenken können. Was ich noch sagen kann, auf jeden Fall, ist, dass mir Pavard hinten mit am besten gefallen hat. War für mich so der sicherste, ganz ehrlich. Ich meine, Nianzou und Upa haben es auch gut gemacht. Hatten beide jetzt nicht so einen großen Bock drinne, wobei man auch sagen muss, wir hatten halt auch wieder ein bisschen Glück, so was Augsburg gespielt hat. Aber auch da ist wieder die Sache, ja, wo ist das defensive Mittelfeld? War wieder nicht existent, muss man ganz klar so sagen. Ich weiß nicht, ob das so dieses Rätsels Lösung ist, zu sagen, der Kimmich ist unser defensiver Sechser. Dafür ist er einfach auch ein bisschen, ja, weiß ich nicht, im Moment fehlt da einfach die Form. Goretzka ist rumgeirrt wie so ein blindes Huhn irgendwie, hat seine Position nicht gefunden, hat er in der Champions League auch schon nicht gehabt. Auch das Spiel davor war er nicht, hat er dann das Tor gemacht, ja, das hat seine Leistung ein bisschen hochgezogen. Aber ansonsten, ja, er hat seine Position einfach nicht, ja. Ich weiß nicht, wo der da immer rumrennt. Teilweise, ja, dann treibt er mal kurz an, wenn er mal ein bisschen Raum hat. Aber ansonsten so Defensive interessiert ihn nicht wirklich. Das muss man auch ganz klar sagen. Keine Ahnung, nach hinten arbeiten ist auch nicht sein Ding im Moment. Ich weiß nicht, ob das alles so gewollt ist. Ja, ich wiederhole mich da und ich wiederhole mich da gerne nochmal. Ich hätte gern Marc Rucker als Sechser gesehen bei uns. Einfach ein Spieler, er ist jetzt vielleicht auch nicht der überragende Zweikämpfer, aber er ist einfach ein Mann, der ein bisschen Ruhe ins Spiel bringt, der das Spiel ordnet und der auch immer einen Ball nach vorne spielt, anstatt quer zu spielen. Ja? Wer da mal ein bisschen drauf geachtet hat. Er wird wahrscheinlich am Ende der Saison wechseln. Fühle ich nicht wirklich, sage ich euch ganz ehrlich. Ich glaube, er hätte eine Menge mehr bei uns leisten können, wenn er einfach mal die Spiele bekommen hätte. Und wo Goretzka jetzt weg war, hätte er die Spiele bekommen können. Und ich denke, dann hätte man auch gesehen, wie wichtig er hätte werden können. Als Doppelsechs mit einem Kimmich daneben, denke ich, hätte das sehr gut ausgesehen. Aber anscheinend wollen wir ja keine Doppelsechs spielen, warum auch immer. Ist wahrscheinlich zu defensiv. Ich weiß es nicht. Ja, auf der anderen Seite hat man ja wieder heute gesehen mit 20.000 Offensiven auf dem Platz. Oder auch die Spiele davor mit 20.000 Offensiven auf dem Platz. Was bringt dir das, wenn 20 Spieler gefühlt in einem 16er rumstehen? Ja? Es gibt halt einfach keine Torchancen. Ja, keine Ahnung. Weiß ich nicht. Taktikmäßig, ja, hatten wir heute auch wieder keinerlei Ideen. Muss man mal ganz klar so sagen, da wird sich halt drauf verlassen, so, ja, da ist der Sané, da ist der Gnabry, da ist der Müller und irgendeiner wird vielleicht mal so eine Idee haben, dass daraus eine Chance entsteht. Und vielleicht hat der Levi ja wieder so einen goldenen Moment, dass er irgendwie mal an den Ball kommt. So, das ist aktuell so
so das Feeling, was ich habe, worauf man sich bei uns aktuell in der Mannschaft verlässt. Wenn man jetzt mal so ein paar Wochen oder Monate zurückdenkt, wo wir wirklich schöne Kombinationen gespielt haben, schöne Spielzüge, gutes Zusammenspiel, schön Levi frei gespielt und so weiter, das ist alles nicht mehr da. Das ist alles nicht mehr da. Und keiner weiß warum. Keiner weiß, warum es weg ist. Ich kann es mir auch nicht erklären. Ich kann es mir nur damit erklären, dass die komplette Mannschaft dann nicht fit ist und nicht auf der Höhe ist. Ja? Ich meine, das hat mit dem Sané angefangen und dann umso weiter das ging, umso mehr Spieler haben mit abgebaut irgendwie. Weiß ich nicht, ob das dann das richtige Zeichen war, zu sagen, der Sané spielt, obwohl er so eine schlechte Leistung die ganze Zeit gebracht hat. Vielleicht war das irgendwie ein schlechtes Zeichen so an die anderen, so, dass man sagt, ja, gefühlt, ja, dann brauche ich ja, kann ich ja auch ein bisschen ruhiger spielen, spielt er sowieso. Weiß ich nicht, bin ich von unserer Mannschaft auch nicht gewohnt, so eine Auftritte und schon gar nicht so eine Auftritte hintereinander. Deswegen, ich bin sehr gespannt aufs Rückspiel. Ich weiß nicht, ob man jetzt in einer Woche, oder ich sage jetzt eine Woche, in den paar Tagen die Kurve kriegt. Dass sie es können, steht außer Frage. Ja, da brauchen wir nur ein paar Wochen zurückgucken. Also von daher ist das ja keine Frage des Könnens und es ist mit Sicherheit auch keine Frage, dass sie nicht wollen. Ich glaube nicht, dass irgendeiner in der Mannschaft ist, der sagt, oh nee, ich möchte aber nicht ins Halbfinale der Champions League einziehen. Also das kann ich mir auch nicht vorstellen. Ja, also das kann kein Grund sein. Von daher müssen andere Gründe da herrschen. Ich weiß es nicht. Man weiß es halt nicht. Vielleicht beschäftigt die Spieler auch innerhalb der Mannschaft irgendwas. Ich meine, es ist genug los auf der Welt, was irgendwie scheiße ist und normale Menschen haben damit Probleme. Vielleicht sind da auch im Team welche Probleme, ich weiß es nicht. Das weiß nur, ja, wer da drin steckt oder was, ich habe keine Ahnung. Ja, zusammengefasst, lassen wir uns überraschen. Ich bin sehr gespannt aufs Rückspiel. Ich glaube nicht, dass das so eine Kiste wird wie gegen Salzburg, sage ich euch auch ganz ehrlich. Es sei denn, es läuft irgendwie komplett für uns und wir machen irgendwie 2 schnelle Tore oder so. Was ich mir aufgrund des Hinspiels nicht wirklich vorstellen kann, weil defensiv war das sehr gut, was die gespielt haben. Und was sie offensiv für Möglichkeiten haben, haben wir auch gesehen. Ja, wenn sie da ein bisschen konsequenter oder ein bisschen mehr Spielglück haben, kriegen wir 3, 4 Stück. So, das muss man nur mal ganz klar so sagen. Und ihr könnt mir eins glauben, wir werden im Rückspiel nicht anders auftreten. Wir werden nicht anfangen und Hurra-Fußball nach vorne spielen. Weil dafür hat man viel zu viel Schiss jetzt nach dem Spiel. Ja, man wird erstmal ganz geschillt anfangen, ganz ruhig, ganz easy peasy. Davon gehe ich aus. Ich würde es mir anders wünschen, aber davon gehe ich aus. Und dann wird man mal sehen, wie so beide Mannschaften reinkommen. Ja, ja, I don't know. Ich bin sehr gespannt. Lassen wir uns überraschen. Ja, keine Ahnung. Lassen wir uns einfach überraschen. Ich meine, vielleicht ist es auch irgendwo menschlich, dass man jetzt gerade so ein Tief hat. Ich weiß es nicht. Die Frage ist halt immer, woran liegt es? Ja, und dass es natürlich dann gerade komplett unpassend ist, wenn es in der Champions League in die heiße Phase geht, ist ja auch klar. Ja, in der Bundesliga haben wir das Glück, dass Dortmund halt auch nicht wirklich konstant ist. Das muss man auch mal sagen. Und da, ja, weiß ich nicht, ob das vielleicht damit reinspielt, ob man dann Villarreal einfach unterschätzt hat, so wie es gegen Bochum war. Ich weiß es nicht. Ich kann es euch nicht sagen. Ich verstehe es selber nicht. Deswegen, ich bin gespannt, was wir für also wie gesagt, Körpersprache war heute gut bei der Mannschaft. Ja, da kann man ja gar keinen Vorwurf machen. So Zweikampfverhalten, alles tippitoppi, aber ja, einfach kein kreativer Kopf, der Ideen hat. Ich meine, warum lässt man dann nicht Musiala in der Mitte spielen? Dann muss der Müller halt rausnehmen, wenn er keine Ideen im Moment hat. Fertig, ja. Aber das macht man wieder nicht, weil Müller ist der verlängerte Arm des Trainers und bla und Sülz. Aber wenn er keine Leistung bringt, dann ist er auch kein verlängerter Arm. Punkt, ja. Und man muss einfach sagen, Musiala ist im Moment der Einzige, der da, was mittige Position anbelangt, mal ein bisschen Ideen hat, ja. Alles andere, nee, nicht wirklich. Und, ja, ich bin sehr gespannt auch auf die Ausstellung. Ich denke, man wird sehen, ob der Nagelsmann dann Eier hat oder nicht. Weil leistungstechnisch habe ich jetzt einen Gnabry und einen Sané sehe ich definitiv auf dem Platz nicht. Und leistungstechnisch fand ich Nianzou heute auch besser
Oder zumindest gleichwertig mit dem UPA. Weiß ich nicht, ob man dann jetzt am... wann spielen wir? Mittwoch, ne? Am Mittwoch dann den Süle reinwerfen muss. Weiß ich auch nicht. Ich bin sehr gespannt. Ich gehe aber davon aus, aber ob das alles so sinnig ist, sei mal dahingestellt. Gut, das war's, Leute. Ich bin sehr gespannt. Wie gesagt, zum heutigen Spiel gibt's nicht viel zu sagen. Es war ein schlechtes Spiel von uns. Wir haben es glücklich gewonnen. Ja, man kann nur hoffen, dass das irgendwie ein bisschen Selbstvertrauen in den Schädel bringt bei den Jungs und dass sie wieder auf, ich würde ja fast sagen, wenn sie mal auf 90-95% ihres Leistungsvermögens kommen würden, wird das ja schon reichen. Ja, aber davon sind wir aktuell irgendwie meilenweit weit weg. Und ja, lassen wir uns überraschen. Das ist meine Meinung, Leute. Rot-weiße Grüße gehen raus. Bleibt gesund. Wir hören uns nach dem Rückspiel wieder. Meine Prognose: es wird eine ganz, ganz enge, schwere Kiste. Das ist meine Prognose. Ob wir weiterkommen, schwer zu sagen. Wirklich schwer zu sagen in meinen Augen. Gut. Tschüssi.